Oh, du, wow, gestern war ich auf der Skipiste und habe etwas so Spannendes gesehen. Ein Pistenfahrzeug. Weißt du, was das ist? Wusch! Oh, ein Pistenfahrzeug. Ist das nicht dieses riesige Ding mit den dicken Raupen, das so laut brummt wie ein schlafender Drache und steile Hänge voller Schnee hoch und runter fahren kann? Brumm, brumm. Ja, genau. Es war so groß. Fast wie ein wandelnder Berg. Und weißt du, was es gemacht hat? Es hat den Schnee auf der Skipiste ganz glatt gemacht, damit die Skifahrer nicht wie Schneebälle durch die Gegend purzeln. Hihihihihi. Oh, hihi. Das klingt lustig. Aber wie macht es das? Kann es etwas zaubern? Fast. Vorne hat es eine riesige Schaufel. Die nennt man Schild. Damit schiebt es den Schnee hin und her, wie wenn man eine riesige Schneeburg baut. Und hinten hat es eine Fräse. Das ist so ein großer Kamm, der den Schnee dann ganz glatt und eben macht und die lustigen Rillen fräst. So fährt das Pistenfahrzeug wie ein Friseur für die Piste. Ratatatata. Oh, das klingt ja spannend. Und die dicken Raupen an den Seiten, wofür sind die? Sind das die Beine vom Pistenfahrzeug? Hihihi. Hahaha. Ja, fast. Die heißen Raupenketten und helfen ihm, nicht im Schnee stecken zu bleiben. Damit fährt es einfach über tiefen Schnee, als würde es über Wolken schweben. Wusch. Das ist ja wie Magie. Aber warum muss der Schnee überhaupt so glatt sein? Ist er nicht schon weich genug? Naja, für uns vielleicht. Aber die Skifahrer brauchen es glatt, sonst rutschen sie nicht richtig und könnten umfallen. Und glatter Schnee fühlt sich so schön an. Fast wie Wolken unter den Füßen. Aha, ich verstehe. Und was gab es sonst noch Cooles am Pistenfahrzeug, das du gesehen hast? Also definitiv die Kabine. Der Fahrer saß da drin mit ganz vielen Knöpfen und Hebeln, wie in einem Raumschiff. Es sah aus, als würde er eine Pistenrakete steuern. Wusch! Oh, das klingt so aufregend. Ich würde so gerne mal mitfahren oder vielleicht sogar selbst fahren. Stell dir vor, ich bin der Kapitän der Pistenflotte. Juhuhu. Hihi. Und ich bin deine Steuerfrau. Ich gebe dir Anweisungen. Links ein bisschen mehr, rechts ein bisschen weniger und wir machen die glatteste, weichste Piste, die es je gab. Oh, ja. Vielleicht streue ich noch ein bisschen Glitzerstaub darüber, damit die Piste richtig glitzert. Das wäre so schön. Wow, wir wären das beste Team aller Zeiten. Ich wette, die Skifahrer würden uns Beifall klatschen. Hihihi. Ja, und die Kinder würden vor Freude hüpfen. Aber bis wir das machen können, spielen wir einfach, als wären wir schon echte Pistenabenteurer. Brumm, brumm, brumm. Brumm, brumm, auf geht's. Wow, los, machen wir die Skipisten ein bisschen glatter und schöner. Ole duli, duli, duli. Love it. Ole duli, duli.